In den nächsten Tagen hat die Sonne das Sagen und der Frühling startet so richtig durch. Guten Morgen. Das Tief über der Iberischen Insel wandert weiter südwärts und so kann sich das Nordseehoch, ein Ableger des Azorenhochs über dem Atlantik, bei uns besser entfalten. Und hoher Luftdruck bedeutet jetzt schon wieder viel Sonnenschein. Im Norden und Westen bis zu 12 Stunden lang. Im Süden kommen immerhin 4 bis 8 Stunden zusammen. Einige Restwolken, vor allem in Sachsen, können der Sonne aber auch einen Strich durch die Rechnung machen. Dann bleibt es auch den ganzen Tag über meist trüb. Ansonsten ist es wirklich frühlingshaft schön. Und mit den dichten Wolken im Erzgebirge werden es dann auch nur 9 Grad. Auch an der Ostsee mit auflandigem Wind. Temperaturspitzenreiter sind Stuttgart und Freiburg mit jeweils 18 Grad. Nach anfänglichem Frühnebel können wir dann morgen alle die Frühlingssonne in vollen Zügen genießen und das bei bis zu 20 Grad. Am Sonntag sind die Schauer kaum der Rede wert, aber es wird doch etwas kühler. Doch schon in der neuen Woche setzt sich das Frühlingshoch wieder richtig durch und wir können uns auf sehr, sehr sonnige Tage freuen. Guten Morgen, Maira. Guten Morgen. Kommst du damit klar eigentlich mit dieser Umstellung? Also nein, vor allem, wenn wir so früh raus müssen. Ja, aber es ist eigentlich, ne? Relikt aus alten Zeiten. Aber wir sollten es wie andere EU-Länder machen. Schau mal, Berlin sieht gut aus, oder? Ja, ich meine, da fällt es dann doch auch wieder leichter aufzustehen, oder? Und es wird vor allem in der nächsten Woche richtig schön. Ja, nächste Woche, wir haben ein Wochenende vor der Tür. Auch das wird schön. Das Timing stimmt. Pünktlich zum Wochenende kommt die Sonne wieder zum Zug. Dieser Wolkenwirbel bei Spanien wandert zwar heute noch etwas südwärts, aber von der Nordsee her wird es sehr sonnig. In Spanien bleibt es dagegen heute meist regnerisch kühl. Madrid bekommt auch nur 9 Grad. Nur im Süden in Lissabon werden es 13, genau wie in Berlin. Und in Niedersachsen und Bremen können sich bei viel Sonnenschein Frühlingsgefühle breit machen. Auch in Hamburg gibt es mehr Sonne als Wolken, ebenso an der Ostsee. Allerdings ist es dort mit auflandigem Wind eher kühl. Aber auch sonst wird es frühlingshaft schön bei uns. Nur in der Mitte, vor allem in Sachsen, bleibt es auch längere Zeit dicht bewölkt. Ja, morgen können wir dann alle nach anfänglichem Frühnebel die Frühlingssonne in vollen Zügen genießen, das bei bis zu 20 Grad. Am Sonntag sind die Schauer kaum der Rede wert, doch es wird etwas kühler. Aber frühlingshaft geht es dann auch in der neuen Woche weiter und dazu steigen die Temperaturen dann auch langsam wieder an. Was heißt das? Es wird wärmer, es wird schön, es wird frühlingshaft. Was heißt das? Raus in den Garten, in die Natur, weißt du, die Sonne? Wenn du da bist, ist es immer schön. Danke, Maira. Du wieder.